Schweizer Banknoten sind einfach schön. Also ich sage euch ehrlich, das erste Mal, wo ich so eine Tausigernote in der Hand hatte, boah, ich hab gedacht, hey, Hilfe, ich hab ein ganzes Haus in der Hand, ich schwöre, also als kleines ich so, oh mein Gott. Ich habe mal so bei einer Bank so einen Schnuppertag gehabt, dort habe ich mal so ein Kilo Gold barren dürfen, bin ich so, pff, what a Scheissdreck. Also, schau, da hast du so Tausigernote, ich so, oh. Ich bin euch ehrlich, die Banknote, die im 1984 oder so noch war, die 100 Franken hat aber auch ultra geil ausgesehen. Ich find's allgemein geil, wenn du im Ausland bist oder so und du irgendwie so aus Versehen so Schweizer Noten halt rausziehst. Oder wo halt jemand das erste Mal so in die Schweiz kommt und das erste Mal so eine Schweizer Banknote in der Hand hat und sie ist so statt so. Also vertikal statt horizontal, hätte ich auch können sagen, hä? Dann immer so, what the fuck? Wo bin ich da? Auch geil finde ist, dass so jede Note so ein bisschen so eine Bedeutung hat. So 10er Note ist zum Beispiel Zeit, 20er Note ist irgendwie so Licht, 50er Note ist Wind, 200 steht für die Materie, das letzte steht so für unsere Sprache, also für unsere vier Landessprache, also 1000er Note. Was ich so ein bisschen vermisse, ist die 500er Note. Ist die abgeschafft worden? Ich weiss, ich habe ein, zwei Mal so eine 500er Note in der Hand gehabt, aber die habe ich nie mehr wieder seitdem mehr gesehen. Da habe ich einfach nur das Gefühl, dass die schon lange nicht mehr rum ist. Ich habe erst gerade letztens so eine 500er Note irgendwie irgendwo gesehen gehabt.